Ja, ich glaube, der Stream dürfte laufen. Ja, schauen. So, ein Zuschauer haben wir schon. Herzlich willkommen. So, ich hoffe, jetzt geht's nicht wieder los mit Kommentaren die ganze Zeit. Ist es ein Bug gewesen, oder ist es Keine Sind's Ahnung. Echte Kommentare? Ich sehe jetzt zwei, drei. Ja, ich bin safe am Schauen. Team Deathmatch. Der Feind nähert sich. Waffen bereit. So. Ja, was geht, Mike, was geht? Und es geht wieder los mit den Kommentaren. Ey, nein, keine Ahnung, was da verbuggt ist, ey. Was kommt denn? Kommen die ganzen Kommentare, oder was? Ja, es zeigt mir die ganze Zeit irgendwelche, also an, dass ich Kommentare bekomme, aber ich komme keine über. What the fuck? Ja, bei mir zeigt es auch nur die von Mike oder, also bis jetzt nur die von Mike. Alter, ich kann mich überhaupt nicht aufs Spiel konzentrieren, Mann. Kollege, wieso ist die Qualität vom Stream so absolut wack, Alter? Kein Plan, Bro. Das sollte auch nicht sein. Nein, es ist gut, nein, das ist schon nicht. Das ist wirklich ein Bug, Alter. Du musst auf Twitch streamen, oder? Wieso bist du eigentlich auf Twitch? Aha, ja gut, weiß nicht. Ja, gut, jetzt. Ist auch nicht. Ah, machen wir das mal so. Hä, was sind die? Wir haben hier das Kommando. Alter. For real. Ich sehe da tausende Kommentare vom Mike. Ist das dein Ernst? Digga! Ich check mal, wo die sind. Da ist einer. Alter, Mike, mach das nie mehr, oder ich blockiere dich, Digga. Oh mein Gott! Oh nein, nochmal ein! Oh du Camper, oh du grusige, dreckige. Ich schwöre, ich hoffe, deine Schwester ist tot. Nein, okay, nein, so viel nicht. Das ist. Und ein Sniper, absolut am Camper, du bist Hurensohn, Alter. Hey, Greenie, was haben wir das? Ja, warte, ich bin da wieder die Einstellungen am Ändern. Ja, es kann easy gut sein, dass jetzt rausgekickt wirst. Ja, ist mir Kannst du gleich. schnell rausgehen, gell? Nein, passt schon. Oh, du Wichser, komm. Ja, gut. In dem Fall. Oh, wieso campen ihr alle hinten bei euch im Spawn? Was ist mit euch, Alter? Lauft doch um, es ist Call of Duty, Kollege, es ist nicht. Kein Plan, Alter. Das sind doch Schwuchteln normal. Die sind doch safe nicht. Luke, sie sind alle da hinten! Oh mein Gott, sind ihr. Digga. Digga, die hängen ohne What Scheiß, the die chillen fuck, alle im Mike, ich Spawn. beende kann jetzt nochmal den Stream. Schreib nachher einfach keinen Kommentar, okay?